Ja, servus. Das is MukaLP. Hi. Der Toni. Mit dem Servus. Nemi zusammen, Simon. Hi. Und wir spielen DayZ Standalone, weil wir haben die Ding, wie heißt's? Das, jetzt muss ich jetzt fragen, wie heißt das gleich nochmal? DayZ. Ja, für Arma 2 halt. Nein, für Arma 2, das. Den Mod, genau. Die haben wir auch gespielt. Spasti. Und, ja, Spasti, selber Spasti. Und, halt, stopp, ich will auch noch Hallo sagen zu meinen Leuten. Hallo, meine Leute! Ihr seid viel cooler als die, wo bei MukaLP zuschauen. Am Arsch. Nee, ich wollte nur kurz sagen, hier sind grad zwei Leute bei mir gewesen. What the fuck, bei mir kriegen die ja grad die FPS übel in den. Wo geht's denn hier lang? Hier waren grad zwei Leute bei mir, die waren mega equipped. Die haben mich gefragt, ob ich irgendwas brauch. Ich hab dann gesagt, nein. Weil ich geil bin und kein Schnorrer. Alter, was ein Scheiß. Was geht denn da mit meiner FPS-Anzahl? Ja. Schön, 15 Geschmeidige hab ich durchgängig. Ja, wollen wir uns mal finden, oder? 22, aber. Ey. Was? Also für euch jetzt, wir haben schon ein bisschen gespielt. Ein bisschen. Und deswegen wird's jetzt wahrscheinlich erstmal darauf rauslaufen, dass wir uns finden müssen. Ja, ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Ich hab ein Walkie-Talkie. Wir sind gerettet, Jungs. Ja, Walkie-Talkie bringt nix. Doch. Ach, der ruft das Bundeswehr an, die kommen dann, knallen alle Zombies ab und wir sind heile. Ich mag euer Bayerisch. So geht es ja. Unser Bayerisch, ja. Mhm. Unser Bayerisch. Unser Bayerisch. Oh, ich wollte eigentlich einen Countdown stellen. Okay, jetzt ein Countdown. Läuft doch. Den Countdown. Oh! Ich find's ja richtig geil, dass in der Standalone das ein bisschen weniger geworden ist mit Beine brechen. Ja, ja, ist ein bisschen weniger geworden. Dafür stirbt man nach einem 2-Meter-Sturz. Ich hab die Shotgun, juhu! Ich hab noch gar nichts, ich lauf hier bloß grad wie so ein Depp irgendwo hin, ich hab keine Ahnung, ob ich überhaupt in die richtige Richtung lauf. Boah, Junge, ich hab die Shotgun. Und keine Muni. Boah, Junge. Ja, ich hab Muni. Bin full equipped, ich hab die Shotgun und. Ich hab ein T-Shirt, what the fuck? Confirm with changes, ja. Ja, ist bei mir auch gut. Hey, mal kurz. Ich hab T-Shirt, Hose und Schuhe, ja, so schaut's aus. Und ich bin thirsty. Ich hab einen Brunnen. Bin immer noch ein Elektro, wie letztes Mal. Keine Ahnung, wo ich bin. Ja, ernsthaft. Alter, ich glaub, ich bin ganz am Rand. Das Schild kommt mir da vorne verdächtig vor, ich dreh wieder um. Okay. Trinken wir ein bisschen Wasser. Meine Fresse, wo muss ich denn hin? Oh, und Simon, wieso müssen wir schon in der Früh aufnehmen? Also völlig ungezwungen, ja? Das will ich nur mal kurz sagen. Nicht, dass wir irgendwie noch Folgen brauchen oder so, nein. Ey, habt ihr schon Loot gefunden? Ja, wie gesagt. Weil ich in die falsche Richtung gelaufen bin. Ich muss wieder umdrehen. Was hab ich denn? Ich hab ein Grey Head Torch. Geil. Ich hab eine Kopflampe. Ey, wie gesagt, ich hab ein T-Shirt, Schuhe und Hose. Ich glaub, das T-Shirt werd ich mal bald zerreißen. Wie schaut das jetzt aus mit damageden Sachen bei Waffen? Ist das schlimm oder nicht? Ich glaub, die explodiert dann bei der Hand. Nein, ach so, ja. Die Visiere, bloß bei Visiere kannst du halt irgendwann einfach nicht mehr durchschauen, weil alles. Ja, das ist ja, du siehst nichts, das ist schon klar. Ich find, das ist richtig geil gemacht. Ja, das ist auch gut so. Aber Toni, gell, das ist echt bitter. Wir haben so viel Ausrüstung heute gehabt. Wir haben das Beste vom Besten gehabt und du stirbst dann durch irgend so einen Bug und ich auch. Ja, würde ich jetzt auch sagen, dass es ein Bug war. Naja, bei mir war es ja weniger Bug, bei mir war es einfach Dummheit. Weil du sagst zu mir die ganze Zeit, ich bin durch einen Bug gestorben, ist so scheiße. Und jetzt sagst du, das war ja Dummheit. Es ist ja eigentlich auch total unlogisch, oder? Und was hat denn der Zombie für ein, wie lang, wieso lacht der? Oder Simon, wie siehst du das? Findest du es realistisch, wenn er von einem, sagen wir mal, ja, 3 Meter hohen, ja, Dings runterfällt, weil, ja, okay, Haus, dass man dann tot ist? Ich muss sagen, also wenn ich jetzt überleg, wenn man's richtig macht, man hängt sich irgendwie an die Kante und lässt sich dann fallen und rollt noch irgendwie ab, was weiß ich, dann ist das gar kein Problem. Das stimmt schon, wenn man das kann. Aber wenn man einfach runterspringt und flach auf der Schuh landet, dann glaub ich nicht, dass das so gesund ist. Tot. Nee, tot nicht, aber Beine gebrochen auf jeden Fall. Aber dass es kein Beinebrechen mehr gibt, lieber tot. Zu tot. Ich war voll gut ausgerüstet. Und das war scheiße. Ja, Bug ist das aber nicht, das ist schon immer so. Ja, nee, so heftig war's nicht. In der Dings. Ah! Ich hoff, dass ich später hinkrieg mit dem Synchronisieren. Ich muss mich, ja, ja. Ja, nix. Okay. Muss mich entschuldigen, weil ich bin grad in der Stadt. Gut, ich hab jetzt grad 30 Frames, das geht ja, aber sonst hab ich, jetzt hab ich zum Beispiel grad noch 18, also es ruckelt halt extrem und das is halt im Moment DayZ so. Das is ja auch bei Kili so. What the fuck? Was is en Respirator? Ja, aber du bist nicht in der Stadt, ich bin in Elektro. Was is en Respirator? Keine Ahnung. Ausprobieren, lesen. Kannst du, da steht doch immer Beschreibung dabei. A respirator device designed to protect the wearer from inhaling harmful dust fumes. Ah! Ach, das, ja, Gasmasken. Genau. Erzähl, Toni, erzähl. Aber dann kann ich aa mei Gasmasken ja nimmer. Boah, ich find's eh immer voll geil. Ich find auch. Diese Mundschutz gefunden, oder was? Ja, genau. Also. Macht ihr das dann auch so, wenn Zombie-Apokalypse ist, nehmt ihr erstmal Motorradhelm und eine Gasmaske und zieht die beide auf? Ja. Alter, du musst da mal eine Gasmaske und eine Sonnenbrille aufziehen. Sieht richtig geil aus. Nein, ich hab mein Walkie-Talkie in der Hose vergessen. Egal, brauch ich eh nicht. Ich brauch jetzt unbedingt was zum Trinken oder irgendein Loot, Mann. Ich bin jetzt die ersten, keine Ahnung, wie lange jetzt auch schon drauf, so rumgelaufen. Ich hab Kompass. Hier muss ich erst laufen. Ich hab en Kompass, ja. Ja, er hat en Kompass. Wow. Ah ja, ah, ja. Ja, und ich hab irgendwie 1000 Schuss. Lol, das ist ein Spieler. Und der blutet. Sag mal Hallo und schlag den. Hello. Hello. Ach, der ist, glaub ich, schon tot. 20er Magazin braucht man eigentlich nicht, gell? Ihr dürft nicht vergessen, wir sind auf dem Bella Italia Server, ja. Ah, mamma mia, bella Italia. Genau. Toni kann das schon. Ja, ich bin ein Profi in dem Gebiet. Hat dein Essen wenigstens geschmeckt, oder? Ja, ja, das war gut. Aber hab ich ja auch selber gemacht. Ja. Als ob. Ah, Müsli, weißt, oder? 11 Uhr, wir haben jetzt 11. Wie viel Uhr haben wir eigentlich? 11 Uhr noch was. Da ist Frühstückszeit. Ja, Toni isst einfach schon. Alter, ich muss dann bald irgendwann weg, ja? Das ist schon in Ordnung, so wie es ist. Ja, ja. Ich geh jetzt in die Feuerwache. Ich werde das überleben. Ja, ich bin immer lauter. Oh, jetzt gehen mir die FPS dann auch in die Knie. 14, 13. Wenn ich ranzoome, hab ich 10 mehr, als wenn ich wegbleibe. Ja, ich auch. Komm wieder rein, du Spacko. Was ist das? Oh. Ich hab en Purple Sack. Das ist ein Ja, Purple Sack. Purple Sack. Ich will den irgendwie nicht. Ich will keinen Sack. Ich mag mein 40er Magazin. Alter, hier sind überall alle Türen offen. Ich glaub, der Server ist fast schon leer gelootet, kann das sein? Na, eigentlich nicht. Weil bei mir auf dem Airfield Bist du bei Lotta, oder was? Ja, ja. Ja, da hab ich ja letztes Mal aufgehört. Ja, ja. Ja, doch. Es geht eigentlich, also hier liegt echt noch viel Stuff rum. Also, Kili, vielleicht liegt's daran, dass du ein Opfer bist und am Arsch der Welt bist. Nein, echt jetzt? Ich hab das wieder. Oh nein, ich hab meinen Kompass weggepackt. Dein Kompass? Ajo. Mein Kompass. Ich hab en Hammer, Jungs, wir sind gerettet. Das ist ja blöd. Ein Hammer. Badly damaged. Und was ist das? Eine UN Military Barrett. Ja, das Teil hab ich ja. A badge on it, it doesn't. Was? Was kann das? Keine Ahnung. Geil. Sieht irgendwie komisch aus. Okay, gut. Ah ja, wenn ich Russisch kann, dann weiß ich die ganze Zeit. Warum? Kannst die Schilder lesen. Ich glaube, wir haben sogar einen aus dem TF, der kann das. Interpretieren, das ist echt nicht schwer, Kili. Ja, haben wir Ist genauso was wie Niederländisch. Ich schaff das auch. Ja, Toni. Na? Ja, Kili. Unterschied zwischen uns zwei, du bist, was weiß ich, Viertel Russe und ich Deutscher. Viertel Russe. Was, Toni ist Russe? Bayerischer Russe? Gibt's sowas? Ja. Boah, oh. Toni, ich bin Viertel Tscheche, so schaut's aus. Ah, scheiß Tscheche. Das sieht man dir an. Ja, brauchst du sagen, du Scheißruss. Musst mich beleidigen, oder? Boah, Jungs, Alter. Komm her, klär mal das draußen, okay? Klär mal, oder was ist denn da? Was ist denn? Oh, braune Handschuhe. Wow. Das wollte ich schon immer mal haben. Wenn wir mal freundlich machen, den hier. Ah! Alter, ich häng fest. Nein! Oh. Boah, ich find's voll geil, dass die Leute im Moment noch freundlich sind, solange es keine übermächtigen Waffen gibt. Ich hab ne Camo Baseball Cap, ihr Bitches. Badly damaged, ist mir scheißegal. Ich hab ne Camo. Mir ist nämlich gerade schon wieder ein Typ entgegengekommen. Ich hab einfach Hände hochgenommen. Er hat dann sehr freundlich hin und her gewippt und dann ist er wieder weitergegangen. Was ist das jetzt? Ja, bei mir wird das jetzt nicht mehr funktionieren, weil Toni, weißt du noch letztes Mal? Equipped bin. Was? Oder was mit Nimm mal deine Waffe auf den Rücken. Wo die zwei haben die verbunden und auf einmal knallen die die ab und ich sag so friendly, friendly, lauf davon und auf einmal knallt er mich auch noch ab. Ja. Solche Spacken, ey. Er sagt doch friendly, friendly, dann rennt man weg und ist glücklich. Oh, friendly, friendly, friendly. War doch irgendwo im Brunnen. Help, help, I'm friendly. Ich glaube, ich bin jetzt ein bisschen blind. Rennt viel zu offen rum. Ja. Hier waren jetzt grad zwei. Okay, ich geh weg. Aber waffentechnisch ist das nicht so super. Boah, Toni, du bist ein paar Lothar, lass mal bitte in Cherno treffen. Ja, ich loot jetzt nur das Airfield. Aber dann lass in Cherno treffen. Okay, warte. Alter, schon wieder, wo bin ich? Ich will erst einmal abhauen. Wir gehen jetzt nach Cherno. Hey? Hey. Warte mal. Oh wehe, der macht jetzt Battle-Dings. Der nimmt die jetzt gefangen und tut die irgendwas zum Essen geben. Ja. Irgendwann bist du. Der den jetzt abknallen? Ich hatte grad ganz kurz Panik, ob ich den aufnehme. Boah, jede Aufnahme, nehme ich den auf? Ja, was nicht deine Fraps-Ding oben? Doch, natürlich, aber ich kontrolliere alles nochmal. Alter, wenn des Baby auf dem Plakat nicht mal besoffen ausschaut oder bekifft, ja abartig. Hey, friendly, friendly, friendly. Hey, geil, das wabert so geil. Hey, lass mal Wetten auf Toni abschließen. Ich wette, er stirbt in den nächsten 10 Minuten. 10 Minuten, ich bin auf dem Airfield. Ja, eben, 10 Minuten. Gut, ist hochgestochen, aber 10 Minuten. Are you friendly too? Ich schau in die Sonne, es tut meinen Augen gut. Was? Wo ist die Sonne, wenn ihr... Ach, das ist, glaub ich, ich schau Richtung Meer zur Sonne. Und zwar voll frontal drauf zu. Bitte ein bisschen leise. Ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Kili, wenn du Richtung Sonne schaust, wo schaust du hin? Links von mir, da ist dann das Meer. Okay, dann lauf Richtung Sonne. Da bin ich aber grad hergelaufen. Oh, das, ich drück jetzt Neustart. Geht nicht. Scheiße. Setz dich halt irgendwo runter. Ich hab einen Rope. Geil. Kann ich mich hier hängen? Boah, ja. Hat irgendjemand geschossen? Ja, wer hat geschossen? Alter. Der Typ ist so schlecht. Hast du ihn gekillt? Na. Aber der stand hinter mir und hat mich nicht gekillt. Geil. Den Schuss hab ich noch. Hier beschießen sich grad zwei. Oder einer. Keine Ahnung. Renn weg. Hey! Will you shoot again? Oh, von da. Fuck, fuck! Von da. Ah! Fick dich! Spaß! Hat er wieder. Weißt, da sind die zu viert auf diesem fuck Airfield, Alter. Leck mich am Arsch. Haben die schon mal was von Friendly gehört, die Mongos? Okay. Spastis. Meine Fresse. Wieso macht ihr hier nicht V? Mann! Ich will da runterspringen! Ach, gelbe Ping. Oh mein Gott. Jungs, ich hab grüne Farbe. You're dead. Ich hab's geschafft. Ich hab grüne Farbe. Deine Fresse. Mann! Wo ist du mich verarschen? Ich bin an derselben Stelle nochmal gespawnt. Das sind die ganzen Schwanzlutscher, die zu blöd sind, um DayZ zu spielen. Ich bin echt an derselben Stelle nochmal gespawnt. Da, wo ich mich umgebracht hab. Please wait, leck mich am Arsch. Ja, dann bring dich ja nochmal um. Ja, ich bring mich jetzt echt nochmal um. Alter, ich lauf dann ewig hin und her. Cool, ne. Ich brauch einen Rucksack. Ich brauch einen Rucksack. Einen Rucksack. Alter, solche Schwuchteln, ey. Es tut mir jetzt echt leid, jetzt die ganze Zeit beim Sterben zuschauen müsst, aber... Ach, da liegt meine Leiche. Jetzt bin ich eine Frau an, oder was? Toni, hast du was gegen Frauen? Ja. Oha. Er ist Russe, was erwartest du? Ja, schon. Uh, ich hab eine Schaufel. Alter. Die nehme ich doch glatt mal nicht mit, weil ich mich umbringe. Sag mal, wo ihr spawnt. Je nachdem muss ich dann nach... Ich bin an derselben Stelle wieder gespawnt. Ja, aber ich weiß nicht, wo Toni spawnt. Je nachdem muss ich nämlich nach links oder rechts laufen. Jetzt redet er wahrscheinlich schon wieder mit irgendwem. Friendly? Also. Toni lebt einfach von dem. Er spielt sein eigenes Spiel. You're dead, so. Neustart. Es sollt eigentlich mal so richtig versicherungsverkäufermäßig rumlaufen. Hallo, wollen Sie eine Versicherung kaufen? Ich bin eine Frau, wieso bin ich jetzt eine Frau? Genau, Frau. Wollt ihr mich eigentlich verarschen? Erstmal den AFK-Typen totschlagen. Oh, ich glaub, vielleicht ist er auch gar nicht AFK. Ich bin, glaub ich, auf einem guten Weg. Meine Schuhsohle sieht von unten irgendwie komisch aus. Alter, meine Frau hat voll den fetten Arsch. Boah, Kili, was du für Anforderungen stellst. So ein Scheiß. Ja, kann man doch nicht so eine sexy Frau stellen. Wo bist du jetzt? Arsch. Schaut euch den fetten Arsch an. Wo bist du? Kurz vor Elektro, glaub ich, oder Tscherno. Ja, es macht einen Unterschied, Elektro oder Tscherno. Ja, ich so kurz gleich mal. Kili, am liebsten war's da, wenn man mit denen nackert rumlaufen kann, oder? Warte mal, ich kann mal kurz was probieren. Meine Klamotten ausziehen. Na. Maul. Okay, ich weiß doch nicht, wo ich bin. Scheiße. Ja. Toni, wo bist du? Wieso steht es nicht wieder Mod da, wo man in der Nähe von... Warte, ich schau gleich. Ja, du kannst hier raustappen und auf die scheiß Karten schauen, aber ich nicht. Warum denn nicht? Ich brauch nicht raustappen. Ja, weil wenn ihr raustappt, dann beendet die Aufnahme. Hast du schon mal was von Shift und Tab gehört? Dann auf Webbrowser und dann Ich bin Toni, mach's ganz gut. DayZ Standalone. Ja, verstehst? Und dann Ohne Spaß, ist richtig klug. Echt, fällt mir eigentlich auch grad so auf. Map. Ja, dann musst du nicht extra raustappen. Shift Tab. Klickst auf dayzdb.com. Ja, das ist die perfekte Map mit allen Lootspots. Webbrowser. Alter, Toni ist richtig, ja, Toni ist irgendwie zu klug. Toni ist ja der King, ey. Echt? Ah, ihr seid beide scheiße. Oh. So ist es. Wollt ich nicht sagen, aber einfach Tatsache. Alter, solche... Mann, das pisst mich an. Oh, scheiße. Jetzt ohne Spaß, Toni ist echt zu klug. Mag den nicht. Wow, ich hab ein schwarzes Bandana, jetzt schau ich aus wie so eine Putze. Ja, ich mach nur kurz sauber, gell? Lasst euch nicht stören. Ja, ja, bin gleich wieder weg, ja, ja. Nein, ich hab eine Dose, kann sie nicht öffnen. Nee, ich werd verhungern. Oh, nee. Ja? Ich werde verhungern. Okay, kannst mich essen, vernaschen und so. Mach ich eh, wenn ich zu dir komm. Oh yeah. Ich hab jetzt Kali in die Gruppe reingeladen, nur zur Info. Ja, ich hab's gesehen. Gut, Kili nicht, weil Kili scheiße ist. Ja, Kili ist ein Opfer. Geil, Flashlight und Batterie. Warum ist eigentlich Fabi nicht mehr drin in der Gruppe? Weil's ohne den viel lustiger ist. Ah. Ah. Ja, bei ihm muss man immer aufpassen, was man sagt. Der rastet gleich aus. Wie lange wir schon aufnehmen, oder was? Was? Ja. So circa 20 Minuten. Ja, und in den scheiß 20 Minuten bin ich gestorben. Ja, ich hatte ungefähr... Ich hab Wette gewonnen, wollte ich nur kurz sagen, hab ich gar nicht beachtet. Ja, wir haben um nix gewettet. Egal. Weißt, ich hab, boah, ich hatte irgendwie sieben so 40 Schuss Magazine voll. Bin krass hungrig. Geile Scheiße. Oh Mann. Solche Wichser. Ich hätte abhauen sollen. Aber ich dachte, es war bloß einer. Du müsstest echt da nebenbei noch aufnehmen, aber erst wenn du eine neue Grafikkarte hast. Ja, jetzt hat das überhaupt keinen Sinn. Jetzt mal ohne Spaß. Zombie! Kili, du hast recht, sie hat einen fetten Arsch. Also so ein bisschen. Alter, das, nein. Nee, stopp. Ich nehme das zurück, das sag ich nicht. Fick dich, Kili. Nee, nee. Das sag ich nicht. Die sieht wunderschön aus, diese Frau. Aber wenn sie schon aus wie du, oder was? Ja, so ziemlich. Okay. Ja, die Haare auch, die passen so zu mir. Viel lustiger, wenn du, und das T-Shirt, das hab ich auch erst an. Echt, oder? Ja, ja. Ja, cool. Und so eine Kopflampe hab ich auch immer an. Okay, okay, das nennt man Stierevierer. Ich hab grad mal 10 gefunden, was ich gebrauchen kann. Ja, wie der Kili sagen wird, Hümbel. Lol, ich hab ein Haus gefunden, wo noch keiner war. Oh, da kann jetzt nur was Geiles drin sein. Nix. Ficken. Okay. Hümbel. Oh, was ist das? Ah! Ich bin im Schlafzimmer. Vitaminbottle. Oh. Wir müssen unbedingt hierher. Kaminfell vor, ja. Bärenfell vorm Kamin. Warte mal kurz. Hab ich gesehen? Nee, hab ich nicht. Scheiße. Wo verdammt nochmal bin ich? So, Straßenschilder lesen. Findet ihr auch, dass Niederländisch eine schöne Sprache ist? Nein. Alter, ich bin in Slonichny, bin ich. Solnitschny. Nicht Slonichny. Solnitschny. Ja, scheißegal. Da muss ich andere. Mann! Brauch Essen. Ich verhungere, sagt die mir gerade. Hätte ich vielleicht doch das faule Obst mitnehmen sollen. Ey, was ist da alles für ein Scheiß? Ey, bei mir hast du jetzt bloß gesehen, wie ich auf und ab lauf, weil ich so ein Depp bin und nicht raus, wo ich bin. Also, Kili, erste Folge vorbei.